der bauer nach geendigtem prozeß gott lobt daß ich ein bauer bin und nicht ein advokat der alle tage seinen sinn auf zank und streiten hat und wenn er noch so ehrlich ist wie sie nicht alle sind fahr ich doch lieber meinen im regen und im wind denn davon wächst die saat herfür ohne hilfe des gerichts aus nichts wird etwas denn bei mir bei ihm aus etwas nichts gott lobt daß ich ein bauer bin und nicht ein advokat und fahr ich wieder zu ihm hin so breche mir das rad der bauer nach geendigtem prozeß